So, damit hat der Bahnhof jetzt auch, ist der Bahnhof jetzt auch zweispurig ausgebaut, kann man sagen. Das war ein bisschen sinnlos eigentlich. Wenn ich überlege, wenn ihr hier... Ja, egal. So. Dann wollte ich die Loks jetzt auch mal bauen. Das bringt mich hier ganz aus dem Konzept. Du darfst dann hier anhalten. So, weil ich jetzt eigentlich da wollte, dass die Loks sich hier nicht gleich begegnen können. Was du für der Geschwindigkeitsrekord? Lass mich raten, oder? Weil ich überhaupt keine langen Strecken im Moment anbiete, beziehungsweise jetzt hier durch Alpen hoch und runter, da kann der Lok nicht schnell fahren. Und die ist auch nicht angebunden, ja. Ja, super. So, jetzt aber. Und jetzt brauche ich hier noch eine Lok von... Ach, das hat noch gar keine... Fährt schon eine Lok da oben hoch? Ich glaube nicht. Guck ich mal eben. Nee, doch fährt, okay. So, darf jetzt von... Ach Quatsch, ich mache ja wieder Müll. Ich frage mich, ob es mehr sich lohnt, lieber eine längere Strecke zu bauen oder lieber kürzere. Das ist so ein bisschen die Frage an dem Spiel. Was sich finanziell besser lohnt. Man muss die richtigen Strecken bauen. Warte, du fährst doch jetzt gerade hier von München nach Klagenfurt. Genau, du fährst hier so lang. Das passt. Dann werden wir jetzt nach Deutschland weiter reinbauen. Oh, du hast ja schon alles zugebaut hier. Das ist echt schnell. So. Ja, wer langsam ist. Langsam bin ich gar nicht. Ich bin halt nur im Süden. So, brechen. Den wollte ich haben. Was haben wir denn hier? Ah, okay. So, dann werden wir jetzt eine neue Linie anlegen. Und so von 8 Quatsch, das ist perfekt, dann aufzubauen. So, von. Das ist Frankfurt, ne? Dann legen wir, warte mal, die eine Lok, die sollte da jetzt weiterfahren, würde ich sagen. Du? Das, so, von da weiter nach Köln noch. Okay. Jo. Okay. Und ist das auch schon eine neue Lok? Sind diese blauen diese neuen Looks oder sind das die alten? Keine Ahnung. Frage ich mich gerade, ehrlich gesagt. So. So. Dann.
Ne, warte mal. Das ist jetzt falsch. Das muss mal weg. So, dann gucke ich mal, ob da fährt noch eine andere Lok, ne? Von München nach Nürnberg, oder? Fährt da gar keiner. So. Hm. Hast du gerade noch was abgegeben, ein Angebot? Nee, ne? Ich hab ein Angebot abgegeben. Dafür gereicht. Du weißt schon, dass ich noch 2 dahin nachgelegt habe, oder hast du das nicht gemerkt? Nö, habe ich nicht. Ja, dann habe ich es gewonnen. Gut, das war das, hat mich nämlich gefragt. Ach so, ja, ich bin ja die andere Farbe. Ah, scheiße. Gut. So, was haben wir hier? Nee, ich habe auch keinen Ton gehört, dass du was geboten hast. Deswegen, das hat mich ein bisschen irritiert. Hm. Warte. Gute Lok. So. Welche Stadt wollte gerade was haben? Das habe ich jetzt gerade mal wieder so halb nicht mitbekommen. So. Ach, ich brauche hier noch eine Verbindung. Ich wundere mich gerade schon, warum das nicht funktioniert. Sag mal, wenn man Aktien von jemand anders kauft, wird man an dem Gewinn von demjenigen auch beteiligt, ja, ne? Die Aktien wachsen einfach. Okay. Aber das heißt, bei uns Zweierspiel bringt das eigentlich kaum was mit den Aktien. Also das heißt nur, um den anderen zu übernehmen. Um am Ende zu gewinnen. Aber man kriegt keinen... Nee. Weil ich ja die Aktien sozusagen nicht... Das sind ja meine Aktien. Ich will sie ja nicht wieder zurückkaufen. Weißt du, was ich meine? Mhm. Komm ich durch? So. So, dann werde ich die Lok... Ach, die Lok habe ich ja gerade schon eingesetzt. Die werde ich jetzt nochmal verändern. Die fährt auch schon genau. So. Okay. So. Ich glaube, lange Loks bringen hier gar nicht so viel. Dann mache ich nochmal eine Direktverbindung dazwischen. Was hat ein Geburtstag? Okay. Was ist das hier? Eine Farm. Weißt du, wie du machst es mir eigentlich so kompliziert. So.
So. So, was habe ich denn hier jetzt? Das ist schon mal eingerichtet. Was haben wir denn in Prag eigentlich? Okay. So. Ach Quatsch. Von oben natürlich aus. Wie man sieht, haben wir jetzt zum Beispiel, ich erkläre das noch mal ein bisschen so zwischendurch, wenn wir gerade nichts zu reden haben. Hier zum Beispiel das Getreidefeld sorgt für Bier in Prag. Oder kann Getreide abernten und sorgt dann für Bier in Prag. Deswegen habe ich das gerade gebaut. Ich lege hier mal ein zweites Gleis, damit hier... hey! So, jetzt. Egal. So, was hat Dresden von? Viehhof, okay. So. Das kann ich hier immer machen. Berlin befinden. Berlin brauchen Kraftwerk. Berlin. So.